Mein Hauptdepot hat zuletzt wieder einen neuen Rekord erreicht und ist mittlerweile großzügig im sechsstelligen Bereich unterwegs. Dieses Depot soll bis 2036 die Millionenmarke knacken und dafür investiere ich zu 95% langfristig in Qualitätsaktien wie AMD, Alphabet, Microsoft oder Nvidia. Mit den restlichen 5% experimentiere ich gern und genau bei diesem Experiment nehme ich dich mit. Und heute gibt es wie immer mein monatliches Update zum KI-Depot. Ich habe dafür ein separates Aktiendepot gestartet, 5.000 € eingezahlt und lasse die KI für mich die besten Aktien finden. Und ja, das KI-Depot gibt aktuell richtig Gas. Daher zeige ich dir heute, wie die KI im Vergleich zum Markt performt hat, wie viel Rendite ich im letzten Monat generiert habe und welche neue Raketen sie für den nächsten Monat ausgewählt hat. Auch wenn du ein ultrakonservativer Investor bist und sowas niemals machen würdest, bleib trotzdem dran. Ich finde, es ist für Allgemeinwissen immer interessant zu sehen, was es heute auf dem Markt so gibt und in welche Aktien genau die KI gerade das größte Potenzial sieht. Und wenn wir ehrlich sind, dieses monatliche Investieren macht mir ja auch viel mehr Spaß als meine reinen Buy-and-Hold-Investments, weil hier gibt es einfach viel mehr Action. Und die Rendite aus dem letzten Monat wird dich echt überraschen. Also, los geht's! Alle meine Videos dienen ausschließlich Informations- und Bildungszwecken und sollen einfach als Motivation und Inspiration dienen. Also nicht vergessen, es ist keine Anlageberatung oder Empfehlung zum Kauf oder Verkauf. Von wem auch? Von einem normalen Büroangestellten? Kurz für alle, die neu dabei sind. Wie funktioniert ein KI-Depot? Jeden Monat scannt die KI tausende Aktien, wertet hunderte Kennzahlen aus und stellt je nach Markt und Strategie die besten 10, 15 oder 20 Aktien bereit. Bei ProPix KI gibt es aktuell über 80 Strategien in über 20 Märkten. Nach viel Rumprobieren habe ich mich für die Techstars-Strategie entschieden, in der die besten 15 US-Aktien aus dem Tech-Sektor ausgewählt werden. Das Ziel? Den S&P 500 durch monatliches Rebalancing zu schlagen. Der Zeitaufwand? Die Aktienlisten werden einmal pro Monat veröffentlicht. Alles, was du machen musst, kurz zum Broker springen und genau diese Aktien kaufen oder Gewinne mitnehmen. Und bis zum nächsten Monat chillen. Also gerade mal 5 bis 10 Minuten Zeit pro Monat. Hängt aber natürlich von deiner Fingergeschwindigkeit ab. Und das war's auch schon. Mehr muss man da auch nicht tun. So, jetzt eine der spannendsten Fragen. Wie hat mein KI-Depot im letzten Monat performt und wie viele Millionen Dollar hat es mir insgesamt gebracht? Ich kann schon vorab ein bisschen spoilern. Mai war bis jetzt der beste Monat des Jahres. Im Depot, in dem ich die Techstars-Strategie 1:1 nachbilde, gab es plus 7,2% Rendite. In dem anderen Depot, wo ich die Techstars ein bisschen nach Bauchgefühl nutze, also quasi Gewinne schneller sichere oder einige Aktien länger halte, gab es satte 8,1% Rendite im Mai. Zum Vergleich, der S&P 500 ETF, den ich früher bespart habe, lag in dieser Zeit bei nur 4,9%. Das KI-Depot hat somit im Mai den Markt geschlagen und meine Rendite sollte eigentlich noch höher sein, aber eine Aktienposition aus der Strategie Quantity Electronics, die im Mai satte plus 10% generiert hat, war bei mir leider nicht im Depot. Die war beim Broker aktuell einfach nicht handelbar. Hätte ich Quinity im Depot gehabt, wäre meine Performance also noch ein gutes Stückchen besser gewesen. Was heißt die Rendite jetzt konkret in US-Dollar? Bei den reinen Techstars gab es ein Plus von 224 US-Dollar. Und bei den Techstars, wo ich ein bisschen rumspiele, gab es ein Plus von sogar 256 US-Dollar. Das macht insgesamt ein Plus von 481 US-Dollar in nur einem einzigen Monat. Ich habe ja einen ganz normalen Vollzeitjob und so ein paar $100 Taschengeld nebenbei können ja nicht schaden. Oder was sagst du? So, dann lass uns mal schauen, was die schlaue KI sich für den Monat Juni ausgedacht hat. Folgende Titel wurden aus der Strategie entfernt. Teradata über 30% Rendite. Applied Materials mit 29% Gewinn. Fair Isaac, oder wie das heißt, nach nur einem Monat hat plus 24% gebracht. Workday plus 21%. DocuSign plus 18%. Adobe plus 13%. Cognizant plus 9%. Autodesk und Badger Meter plus 1 bis 2%. Und EPAM Systems und OpenText flogen als Loser-Aktien mit 20 und 23% Verlust aus dem Depot. Übrigens, OpenText wurde schon mehr
mehrmals in die Techstars-Strategie aufgenommen, aber glaubt, nie hat es eine positive Rendite gehabt. Keine Ahnung, warum die KI an diese Aktie immer wieder glaubt. Und vielleicht als kleiner Tipp für dich, ich habe bei Investing nachgefragt und es ist tatsächlich so gedacht, dass man die Aktien erst kurz vor dem Börsenschluss austauscht. Ich habe alle meine Aktien diesmal kurz nach Feierabend schnell verkauft, also gegen 16, 17 Uhr und ja, somit schon ziemlich viel Rendite liegen gelassen, weil die Kurse abends nochmal um 3, 4 oder 5% höher standen. Übrigens, wenn du die ProPix KI auch testen oder dich generell beim Trading ausprobieren möchtest, dann schau auf jeden Fall bei XTB vorbei. Bis 100.000 Euro Umsatz kommissionsfrei in über 9.300 Instrumenten zu handeln, ist das perfekte Setup für den Start. Und wenn du dich jetzt mit dem Code HOME registrierst und eine beliebige Summe einzahlst, bekommst du eine PayPal-Aktie gratis dazu. Die Aktion gilt bis einschließlich 30.06. und ist auf die ersten 400 Neukunden limitiert. Also schnell sein lohnt sich. Den Link zur Aktion packe ich dir direkt unter das Video. Und bei folgenden Aktien hat die KI neues Potenzial gesehen. Aber dazu springen wir mal zum Broker und schauen uns die komplette Aktienliste an, in der ich im Juni investiert bin. In diesem Depot habe ich die Techstars-Strategie 1:1 nachgebildet. Gehen wir die Aktien mal schnell durch. Allegro Microsystems ist neu, AMD ist neu, ARM ist neu, bei Gartner sagt KI halten, Himax ist neu, Intel ist neu, Kulicke & Soffa oder wie das heißt, ist neu, Kyndryl Holdings bleibt, Marvell ist neu, Onto Innovation bleibt, Photronics ist neu, Power Integrations ist neu, Qualcomm ist neu und Texas Instruments wurde auch neu aufgenommen. Wie du siehst, jede Position ist bei mir etwa 250 US-Dollar groß. Idealerweise investiert man in alle Positionen den gleichen Betrag. Bei XTB geht das problemlos, weil man dort in Teilaktien investieren kann. Somit habe ich hier insgesamt über 3.300 Dollar investiert. Wenn du mich nach meiner Meinung zur Aktienauswahl fragst, dann naja, die meisten Werte haben mit KI und Chips zu tun, die ja schon komplett durch die Decke gegangen sind. Und wenn die KI-Party so weitergeht, dann haben diese Werte natürlich Momentum und Potenzial. Aber schau dir mal den Chart von AMD an. AMD habe ich zwar im Hauptdepot auch schon mit drin, aber beim heutigen Kurs hier noch neu einzusteigen, da weiß ich ehrlich gesagt nicht, ob das so eine gute Idee ist. So, und in dem zweiten Aktiendepot, bei dem ich die Techstars nur als Basis nehme, sieht es fast identisch aus. Hier hatte ich ServiceNow und Salesforce zusätzlich im Depot, weil ich diese vor ein paar Monaten nicht mit Verlust verkaufen wollte. Bei ServiceNow hat sich das längere Halten gelohnt. Ich könnte die Aktie bei 0 verkaufen, statt mit minus 8% Verlust. Wobei, wenn ich noch mehr Geduld gehabt hätte, hätte ich sogar einen Gewinn von 10% mitnehmen können. Denn die Aktie ging richtig ab. Aber ja, wie meine Frau immer schön sagt, Geduld ist nicht gerade meine Stärke. Bei Salesforce werde ich allerdings noch etwas investiert bleiben, denn da sehe ich noch ordentlich Luft nach oben. Außerdem habe ich dieses Mal wieder bei 3 Aktien den Gewinn schneller mitgenommen. Teradata habe ich bei 33,5 US-Dollar verkauft und mir eine Rendite von 20,5% gesichert. Dieser Move war allerdings schlechter als einfach zu halten, denn die Aktie endete am 1.6. bei fast 37 US-Dollar. So wären über 30% Rendite drin gewesen. Dann habe ich am 15. Mai Applied Materials mit plus 23% Gewinn verkauft. Zwischenzeitlich war die Aktie sogar noch höher, aber sie beendete den Monat auf einem ähnlichen Niveau. Und ich habe Fair Isaac oder wie das heißt am 19. Mai beim Kurs von 1229 US-Dollar verkauft und somit 19% Rendite gesichert. Hätte ich bis zum Rebalancing gehalten, wäre es ein paar Dollar mehr gewesen. Also insgesamt sind das 15 Aktien im Wert von über 3.400 Dollar. Was aber bei beiden Techstars tatsächlich fällt, ist die Quinity Electronics Aktie, die auf XTB nicht handelbar ist. Das heißt, so eine kleine Abweichung werde ich trotzdem haben, aber ja, viel tun kann ich da leider nicht. Zur besseren Dokumentation blende ich hier nochmal kurz die Trading-Statistik der beiden Depots seit Jahresanfang ein. Depot 1 hat 431 Dollar an realisiertem Gewinn plus über 12 Dollar an Dividenden. Depot 2 steht bei 430 Dollar im Plus und hier kamen nochmal 10 Dollar Dividenden on top. Also insgesamt
Insgesamt haben die beiden Depots aus den ursprünglichen rund 5.000 Euro seit Jahresanfang satte 883 US-Dollar an Gewinnen generiert. Wenn wir das Ganze in Dollar umrechnen, entspricht das einer Rendite von genau 15% seit Jahresbeginn. Wenn das so gut weiterläuft, dann können wir eine durchschnittliche jährliche Rendite von 30% bei den Techstars dieses Jahr wirklich sogar knacken. Aber das Jahr ist noch sehr lang und es kann natürlich alles passieren. Ich bin jedenfalls extrem gespannt, wie die Statistik am Ende des Jahres aussieht. So mein Freund, das war das Update zum KI-Depot. Ich ziehe mein Experiment mindestens bis Ende des Jahres weiter durch, um mir und dir zu zeigen, ob die ganze KI-Geschichte langfristig gut funktioniert und ob man damit echtes Geld verdienen kann. Schreib mir mal in die Kommentare, was du über die aktuelle KI-Aktienauswahl denkst. Wenn du das Setup selbst testen willst, nutze den Link zur XTB unten und den Link zu investing.com mit den ProPix-KI und 15% extra Rabatt packe ich dir ebenfalls in die Videobeschreibung rein. Und wenn du erfahren möchtest, was das Tool außer der KI-Aktienauswahl sonst noch so kann und wie ich es persönlich nutze, schau dir unbedingt dieses Tutorial-Video hier an. Danke dir fürs Zuschauen und wir sehen uns im nächsten Video. Ciao, Kakao.